Nr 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 Nach einer neuen Folge und zwar machen wir jetzt mal starten und ich hab voll Scheiß Schiss So Oh man ey, das Mein Zimmer ist ganz dunkel, wollte ich nur mal kurz zu sagen Oh man ey, und das kann jetzt was werden Presence S Slender The Age Pages Oh yeah Da steh ich schon wieder Muffensausen Oh scheiße Es geht los Ich muss ja erstmal mit der Tat Lass das wo klar kommen Äh, hallo? Okay, jetzt müssen wir erstmal Die erste Seite finden und danach werden wir verfolgt Und ähm, wie laufen jetzt hier? Hallo? Hallo? Irgendwie müssen wir doch rufen Oh scheiße Oh man, das kann ja was werden Das kann ja eigentlich was werden Ich kriege jetzt wieder schon wieder richtig scheiß Angst Gibt's irgendwas? Oh scheiße weg Wir kriegen ja schon Probleme hier bei der ersten Folge Beziehungsweise bei der ersten Suche nach der ersten Seite Hier sehen wir nichts Hier sehen wir nichts Mach mal den Sound bei mir etwas loter So Und ich rede extra so ne, hier will ich ein bisschen Spannung machen Ja Scheiße Scheiße, ich krieg wieder schon voll Angst, ey So Jetzt müssen wir erstmal nach da hinten gehen Und Äh, wie laufen, wie denn? Können wir hier irgendwie laufen? Okay Den Download-Link findet ihr natürlich auch auf unserer Homepage Von Slander Dieses Spiel ist kostenfrei Aber sehr cruiserlich Und ich muss einmal schlucken, weil sonst krieg ich Husten Da könnte es leicht Eine Seite sein Offen wir was Ich war mal in kurz aus, dass wir hier laufen Scheiße Scheiße Mann, der Klischung der Part Laufen wir denn? Oh Oh So laufen wir, okay Ach du Scheiße Und jetzt geht's los, jetzt verfolgt er uns Ich geh mal ganz gechillt weiter Und ab jetzt kommt dieses Monster und zwar Slander Es versucht uns zu kriegen Wenn wir es ihnen in den Arm laufen Und dann tötet er uns Ja Scheiße, ich hör schon was Bei diesem Spiel ist es aufzupassen, dass man eigentlich nicht nach hinten gucken soll Das hab ich Das hab ich Der ist doch gar nicht hier Scheiße, mein Herz ist mir gerade voll in die Hose gerutscht Oh Scheiße Oh Mann Ich bin schon wieder voll die Parts Scheiße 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 Der war genug Der war genug Fuck Der war genug Fuck Scheiße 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 Aber jetzt gehst du jetzt mal weiter Fuck Okay Okay Aber jetzt werden wir nicht mehr nach hinten gucken Ich habe den Zeug jetzt inzwischen ganz laut gemacht Bei mir ist es dunkel Und wir haben es jetzt nur eine Seite Was sollen wir tun Das ist die Frage Ist da was Ist da was Nein Es ist dicht hinter uns Das merke ich Scheiße Fuck Ich habe gesagt Oh Wie geht es gerade den Schülpungsunter Okay Was sehen wir denn da Eine Mauer Eine Mauer Eine Mauer wo er stehen könnte Und wir spielen auch fuck Das heißt Er ist immer hinter uns Scheiße Scheiße Fuck Der war genug hinter uns Fuck Fuck Scheiße Scheiße Ah Nein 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 Fuck Nein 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 No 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 Fuck anger So liebe Leute Das war Slender Fuck Mein Herz ist mir so in die Hose gerutscht Naja, ich hoffe es hat euch gefallen Und bis dahin Auf Wiedersehen und Tschüss